Hallo alle zusammen! In diesem Video lernen wir alle Farben und ein paar Beispielsätze dazu. Los geht's! Die Farbe Im Plural Die Farben Gelb Blau Orange Grün Rot Schwarz Grau Lila Rosa Beige Braun Bunt Und wie immer gibt's dunkle und helle Farben. Beispiele Dunkelgrün Die Farben als Adjektiven Ich habe ein gelbes Auto Er hat einen weißen Pullover Sie trägt bunte Kleidung und Farben stehen ihr sehr gut. Ich bedanke mich für zu schauen und freue mich auf eure Unterstützung. Abonniert hier auf den Kanal für mehrere Videos. Tschüss! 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 Tschüss!